Servus, Glück auf und herzlich willkommen zu Teil 3 im großen Saisonfazit. Leute, in diesem Video kümmern wir uns mal um unsere 4 Torhüter. Und bevor wir da reingehen, wie immer der Hinweis, wenn euch gefällt, was ihr seht, lasst gerne ein Abo da, damit unterstützt ihr einfach das, was ich hier so tue. Ja, und damit würde ich sagen, ohne große Umschweife, gehen wir mal direkt rein. Ja? Fangen wir an mit Manuel Neuer. Ich blende euch erstmal meine Note ein. Meine Durchschnittsnote ist die 3,35 bei 34 Spielen. Ja, das ist die Durchschnittsnote, die Manuel Neuer hat. Ist natürlich für Manuels neuer Anspruch jetzt nicht die geilste Note, vor allem wenn wir dann gleich mal die anderen Torhüter sehen, wobei man fairerweise sagen muss, die anderen Torhüter haben natürlich auch viel, viel weniger Spiele, als dass man da eine ernsthafte Benotung gleichsetzen kann. Ich gehe mit der Note mit. Es war eine schlechte 3, ja, eine 3 minus in die Richtung war die, wenn man die ganze Saison nimmt, Manuels neuer Leistungsniveau. Ja. Allein das Ausscheiden gegen Leverkusen, das Spiel gegen Barcelona, das Spiel gegen Aston Villa, und du kannst so weiter durchgehen. Ja. Viele, viele schlechte Spiele. Jetzt zum Ende hin generell Rückrunde, also Hinrunde war super schlecht bei Manu. Rückrunde war es besser und jetzt auch nochmal nach seiner Verletzung ist er stark zurückgekommen. Das muss man fairerweise auch sagen. Aber für das Leistungsniveau, was er sonst die Jahre hatte, war es schlecht. Und ich weiß nicht, ob das nochmal besser wird. Ja, die Vertragsverlängerung, die man da getätigt hat, kann man auch in Frage stellen, meiner Meinung nach. Es bleibt zu hoffen, ich meine, die Rückrunde macht auf jeden Fall wieder ein bisschen Mut und so die letzten Spiele jetzt machen auf jeden Fall wieder ein bisschen Mut, dass er ein Rückhalt sein kann, wieder in der kommenden Saison. Ja, die Saison war mittelmäßig. Ich denke, die Note mit 3,35 spricht das klar aus. Es waren ein paar sehr schlechte Spiele dabei, es waren viele Durchschnittsspiele dabei und 2, 3 gute Spiele und dann kommt so eine Note zustande. Ja, ich denke, Manuel Neuer wird nicht mehr dieses Leistungsniveau erreichen wie vor seiner Verletzung. Das ist aber auch normal. Der gute Mann geht auf die 40 zu und ich meine, im Tor ist das immer noch mal was anderes, keine Frage. Aber in der Hinrunde hast du schon gesehen, erst recht, wenn du dann den Vergleich mit dem Urbich hattest, wie langsam doch Manuel Neuer auf der Linie ist. Ja, ich meine, jetzt nach der Verletzung war es ein bisschen besser, ja, muss ich ganz klar sagen. Und wir werden es in der neuen Saison sehen. Ja, ja, das ist, was ich zu Manuel Neuer sagen kann. So ein Fazit mache ich, wenn ich alle 4 Torhüter durch habe. Wie gesagt, für Manuel Neuer, denke ich, war es eine durchschnittliche Saison und hatte mit vielen Schwierigkeiten zu kämpfen, aber war oft verletzt. Ja, deswegen hat er auch nur 34 Spiele von 50. Immerhin 1/3 der Spiele verpasst. Nichtsdestotrotz 2/3 immerhin noch gespielt. Ja. Davon, von den 2/3 war halt wiederum auch 1/3 wirklich schlecht. Ja. Ob das dann noch so der Anspruch des FC Bayern ist, sei mal dahingestellt. Aber ja, wie gesagt, das erstmal zu Manuel Neuer. Gut, dann kommen wir zum Ulle. Da ist er. Ulle, ganz schwer zu benoten, aber die Durchschnittsnote ist eine 3 bei 2 Spielen, wovon ein Spiel sogar nur eine Halbzeit war, wie bei Manuel Neuer halt von diesen 34 Spielen ein Spiel nur eine Halbzeit war. Ansonsten haben wir Ulle nicht mehr gesehen, aus persönlichen Angelegenheiten, wie zu hören war, mehr wissen wir da nicht. Auch da, ob es dann so sinnig war, da nochmal einen Vertrag zu geben, vor allem wenn man dann Daniel Peretz und einen Urbich hinter Neuer hat, weiß ich nicht. Wenn natürlich der Plan ist, mit dem Daniel Peretz ihn zu verleihen, dann macht es natürlich Sinn, einen dritten Torhüter zu haben im Ulle. Ulle ist auch ein No-Brainer. Ich denke mal, der wird jetzt nicht so viel Geld verdienen und wenn er gebraucht wird, ist er in der Regel da. Auch auf dem Niveau, was da steht, eine Note 3. Ulle macht das, was man machen muss als Torwart. Hat immer mal einen Schnitzer drin und braucht halt auch immer erst ein paar Spiele. Das ist aber normal, das braucht jeder Torwart. Ja, wenn du einfach so reinkommst, ist es schwierig. Fußballerisch natürlich nicht zu vergleichen mit Manuel Neuer. Und diese Saison, wartet, ist der Ole ja eher aufgefallen mit
Findis? Natürlich nicht. Wilde Nummer. Jetzt haben wir noch nicht mal den Ulle-Spruch hier im Video. Wartet. Hey, setz dich hin, Wichser! Ja, damit ist der Ulle. Das Ulles Beitrag zur Saison. Ja, wie gesagt, hat leider keine Rolle gespielt. Wahrscheinlich aus privaten Geschichten. Aber ja, wie gesagt, zum gesamten Fazit aller Torhüter komme ich am Ende, wenn wir die Noten einmal durchgegangen sind. Und damit switchen wir. Ja, damit gehen wir auf den nächsten. Daniel Peretz. Note, Durchschnittsnote ist natürlich jetzt auch, ja, ihr seht es ja, beste Note bisher 2,88, aber auch nur 4 Spiele gemacht. Das war zum Ende der Hinrunde. Ich halte Daniel für einen sehr, sehr guten Torwart. Ja, alles, was ich bisher gesehen habe von ihm, auf der Linie, im 1 gegen 1, aber auch im Runterpflücken, bei Flanken, bei Ecken, die Strafraumbeherrschung. Ich habe nichts gesehen, was da schlecht ist. Ja. Ja, er ist natürlich nicht auf ein Niveau eines Manuel Neuers, was das Fußballerische angeht. Ja. Ich denke, das ist auch so ein bisschen vielleicht das Problem, was man vereinsintern mit ihm hat. Aber es ist jetzt auch nicht so, dass es super schlecht ist. Ja. Aber ja, wenn man natürlich irgendwie einen spieleröffnenden Torwart haben möchte, wo man fairerweise sagen muss, dass Manuel Neuer das die Saison auch nicht mehr hingekriegt hat. Aber wenn es rein ums Torwartspiel geht, denke ich, ist Daniel auf jeden Fall eine Maschine. Ja. Das sieht man auch anhand, dass er eine 2,88er Note hat in seinen 4 Spielen. Habe ich gerade schon gesagt, ist immer nicht so leicht, wenn du als Torwart für so ein paar Spiele reinkommst und trotzdem hat er da geliefert. Ja. Muss man mal ganz klar sagen. Also Daniel, ja, leider nur 4 Spiele, aber die waren sehr, sehr ordentlich. Gut. Damit kommen wir dann zum letzten. No, das ist der Urbich. Die Überraschung, dass er ja, nach seiner Verpflichtung gleich so eingreifen musste. Ist knapp vor Daniel Peretz in der Durchschnittsnote, hat 11 Spiele gemacht, was schon ordentlich ist, denke ich. Eine 2,87er Note. Hatte natürlich 2, 3 Patzer drin. Ja, das muss man ganz klar sagen. Hat er dann aber sehr, sehr starke Spiele und deswegen kommt er am Ende des Tages auf die beste Note bei den Torhütern. Ich denke, er bringt alles mit, was du brauchst. Also fußballerisch sehe ich ihn vor Manuel Neuer, vor allen Dingen auch was die Spieleröffnung angeht. Ja. Vor Manuel Neuer habe ich in letzter Zeit nicht mehr solche Bälle gesehen. Von Jonas ziemliche Regelmäßigkeit in den paar Spielen, die er hatte. Im 1:1 kann ich ihn 0 einschätzen. Ja, haben wir bisher wenig gesehen, diese Aktion, wo es soweit war. Auf der Linie ist er super flink, super schnell. Ja. Strafraumbeherrschung war auch solide, was ich bisher gesehen habe. Wir haben halt ein bisschen wenig gesehen von ihm. Hatte natürlich das Pech, zu einer Zeit reinzukommen, wo jeder Schuss gegen uns, der irgendwie aufs Tor kam, nicht wirklich haltbar war. Ja, das muss man auch sagen. Von daher hat er da ein bisschen Pech gehabt. Aber er bringt alles mit, was du benötigst. Ja, auch mit dem Patzer, den er dann hatte vor Inter und dass man ihn dann drin gelassen hat und so weiter. Das war genau richtig. Ja. Du musst das beim jungen Torwart einfach hinnehmen. Das ist eine Entwicklungsphase. Und ich denke, er hat eine gute Entwicklung genommen. Ja. Auch wenn wir es mal kurz vielleicht durchgehen. Es gestartet mit einer 3 gegen Bochum, eine 2 gegen Leverkusen, dann die 5 gegen Union, ja, wo er den Patzer hatte, dann St. Pauli 3, Augsburg 3, Inter dann 2, war ein starkes Spiel, gegen Dortmund 3,5, dann Inter wieder 2, Heidenheim 2, Mainz 2 und gegen Leipzig dann eine 4. Da hat er halt keinen guten Tag gehabt. Das kommt dann auf diese Durchschnittsnote, ja. Wie gesagt, ich denke, er hat alle Veranlagungen, die du benötigst. Ja, da brauchen wir, glaube ich, gar nicht drum herum reden. Und wenn wir dann jetzt mal in die Gesamtsituation der Torhüter gehen, wir haben gerade eine Luxussituation, wenn wir ehrlich sind. Ja, du hast einen alternden,
Star, der sich aber wieder gefangen hat jetzt, ja. Das werden wir sehen, ob es nächste Saison immer noch so sein wird. Das, keine Ahnung. Wie gesagt, das wird man sehen. Du hast mit dem Jonas Urbich einen sehr, sehr guten spielerischen Torwart. Du hast mit dem Daniel Peretz einen Torwart, der, ich denke, vom Torwartspiel her noch besser aktuell ist, wie ein Urbich ist. Aber halt das Fußballerische vielleicht nicht so hat, wie es ein Urbich hat. Und du hast noch einen No-Brainer mit dem Ole da hocken, der jederzeit reingeworfen kann und immer noch eine solide Torwartleistung zeigen kann. Ja, das ist unsere Torwartsituation aktuell. Wenn das so stimmt, was man hört, dass man Daniel verleihen möchte, dann macht es natürlich Sinn, dass man mit dem Ole verlängert. Oder ich weiß gar nicht, ob es schon verlängert wurde. Dass du 3 Torhüter hast, ja. Auf der anderen Seite hätte ich mir gewünscht, dass man Daniel und Jonas dann Konkurrenzkampf vielleicht machen lässt. Aber vielleicht dann in der übernächsten Saison, ne? Wenn man jetzt einen Daniel ausleiht, wo er ein Jahr Spielpraxis kriegt, was ihm mit Sicherheit gut tun würde. Und wenn man Jonas die entsprechenden Spiele gibt, jetzt mit Manuel Neuer in einer Saison, und wenn man dann in die darauffolgende Saison sagt, jo, beide stabile Torhüter und let's go. Ihr seid jetzt hier auf Augenhöhe und ihr spielt um die Position 1 und 2. Ja. Ich bin sehr gespannt. Viel wird natürlich auch davon abhängen. Wollen wir Manu natürlich nicht wünschen, dass er irgendwie verletzt ist, aber es wird viel davon abhängen, ob er halt auch mal ausfällt und Jonas dadurch Spiele kriegt. Angeblich kriegt er ja ein paar Spiele, die Manu abtritt. Ich kann mir nicht vorstellen, dass Manu irgendwie sagt, komm, ich gebe dir die Hälfte der Spiele pro Jahr. Das kann ich mir nicht vorstellen. Ich kann mir vorstellen, so DFB-Pokalrunde 1 und 2 vielleicht. Danach weiß ich nicht, da muss ich schon viel Fantasie haben, dass ein Manuel Neuer mal sagt, komm, ja, ich gebe dir mal das Spiel ab. Also, keine Ahnung, ich bin gespannt, wie da die Absprache ist, wie es in der kommenden Saison umgesetzt wird. Wenn man die Leistung gesehen hat vom Jonas, muss man eigentlich sagen, ja, du müsstest jetzt an ihm festhalten. Ne? Du müsstest jetzt an ihm festhalten und eher sagen, der Jonas kriegt die Bundesligaspiele, damit er regelmäßig spielt und Manuel Neuer macht Champions League und Pokal. Und sollte ein Urbich irgendwie eine schlechte Phase haben, dass er 2, 3 Spiele wirklich krasse Patzer drin hat, kannst du halt dann immer wieder noch den Manu reinwerfen. Ja. Ich glaube, das wäre der Way to go. Wird nicht passieren. Dafür ist ein Manu viel zu ehrgeizig und ich kann mir nicht vorstellen, dass da so eine Absprache ist. Aber auch das wird die kommende Saison zeigen. Ja, ich denke, die Torwartposition ist eine Position, wo wir jetzt nicht so die Sorgen haben, auch in der vergangenen Saison nicht hatten. Der Daniel war ein super Ersatz, wo er reinkam, die 4 Spiele. Der Urbich war ein super Ersatz. Selbst der Ulle war ein souveräner Ersatz. Da haben wir echt eigentlich keinerlei Kopfschmerzen. Ja, das ist, was ich zu den Torhütern sagen kann. Wir haben es gesehen, ist jetzt keiner, der jetzt super krass rausgestochen ist. Manuel Neuer ein bisschen enttäuschend, eine sehr, sehr schlechte Hinrunde gehabt. Peretz und Urbich haben wir gesehen, von der Note her fast gleich. Natürlich hat Urbich fast 3-mal so viele Spiele, deswegen ist die Note ein bisschen fairer. Ja, das ist meine Durchschnittsnote und meine Meinung zu den 4 Torhütern. Und auch da wird es spannend zu sehen sein, wie die Zukunft gestaltet wird beim FC Bayern. Man hat viele Möglichkeiten, viele Trümpfe. Es kann auch sehr gut sein, wie ich unseren Verein kenne, dass es darauf hinausläuft, dass man sagt, ja, Manuel Neuer macht noch ein Jahr. Oder dass man sagt, ja, Manuel Neuer ist jetzt weg und wir investieren jetzt wieder 50, 60 Millionen. Ja, ich fange jetzt gar nicht noch mit dem bei Stuttgart geparkten an, den brauche ich gar nicht erst erwähnen. Er ist in meiner Meinung nach nicht erwähnenswert, was das Fußballspielen bei uns anbelangt. Aber nur meine Meinung. Übel meine ich natürlich, ne? Ich glaube nicht, dass der dem FC Bayern gewachsen ist, sage ich euch, wie es ist. Gut, Leute, das ist das Saisonfazit zu unseren 4 Torhütern. Und im nächsten Teil kümmern wir uns dann um die Abwehrspieler. In diesem Sinne, haut rein, bis dann. Tschüssi. Vielen lieben Dank für euren Support hier auf dem Kanal. Und in diesem Sinne, gute Freunde kann niemand trennen.